Praxis Dr. Niedermüller, grüß Gott. Ja, grüß Gott, da spricht Obermeier. Ich würde gerne einen Termin ausmachen. Gern. Nur zur Kontrolle oder haben Sie Schmerzen? Na, nur zur Kontrolle bitte. Ich kann Ihnen einen Termin am Mittwoch um 10 Uhr vormittags oder am Donnerstag um 16.30 Uhr anbieten. Donnerstagnachmittag passt gut. Gern, dann trage ich Sie für Donnerstag um 16.30 Uhr ein. Waren schon mal bei uns, Frau Obermeier? Nein, ich komme zum ersten Mal. Gut, dann notiere ich mir bitte nur Ihre Telefonnummer und Ihre Sozialversicherungsnummer. Ja, das ist 0664 1758 3097. Und die Versicherungsnummer ist 1843 1901 1990. Perfekt, danke. Dann sind Sie für Donnerstag eintragen. Bitte E-Card nicht vergessen. Super, danke. Bis Donnerstag. Wiederhören. Auf Wiederhören. Ihr seid in Österreich und möchtet einen Arzttermin vereinbaren, aber wisst nicht genau, wie man das macht? Wir zeigen euch heute typische Phrasen und Sätze, die ihr oft am Telefon hören könnt, und wir zeigen euch auch, wie ihr am besten darauf reagiert. Dazu teilen wir das Telefonat in 5 Abschnitte ein, die wir gemeinsam analysieren. Bevor wir loslegen, erinnert euch, wichtig ist, dass ihr die Person, die im Dialekt spricht, versteht. Ihr selbst müsst aber nicht im Dialekt antworten können. Standarddeutsch wird immer verstanden. Heute zeigen wir euch aber trotzdem beide Versionen, einmal im Standarddeutsch und einmal im Dialekt. So könnt ihr eure Hörskills trainieren. Los geht's! Abschnitt 1. Namen nennen und sagen, warum ich anrufe. Wenn wir bei einer Ärztin oder einem Arzt anrufen, dann begrüßt uns die Person am anderen Ende des Telefons meistens mit dem Namen der Praxis, dem eigenen Namen eventuell und dann noch mit einem Grußwort, also zum Beispiel Grüß Gott. Hier können wir zum Beispiel hören: Praxis Dr. Niedermüller Nathalie, Grüß Gott. Grüß Gott ist ganz typisch bei uns in Österreich. Guten Tag hören und verwenden wir persönlich weniger. Ihr antwortet darauf, indem ihr euch selbst vorstellt und dann sagt, warum ihr anruft. Zum Beispiel könntet ihr sagen: Grüß Gott, hier spricht. Ich würde gerne einen Termin ausmachen. Ja, grüß Gott, da spricht. Ich würde gerne einen Termin ausmachen. Grüß Gott, hier spricht. Ich hätte gerne einen Termin. Oder ich hätte gerne einen Kontrolltermin. Ja, grüß Gott, da spricht. Ich hätte gerne einen Kontrolltermin. Ich würde gerne zur Kontrolle kommen. Übrigens, die Person, die am anderen Ende in der Arztpraxis den Hörer abnimmt, nennen wir Ordinationsassistent oder Ordinationsassistentin oder Sprechstundenhilfe. Schauen wir uns den zweiten Abschnitt an. Abschnitt 2. Sagen, um welchen Termin es sich handelt. In regelmäßigen Fällen ist es empfehlenswert, dass wir uns einmal durchchecken lassen, also alles kontrollieren, um zu wissen, ob zum Beispiel mit unseren Zähnen, mit unseren Augen alles in Ordnung ist. Das nennen wir dann einen Kontrolltermin oder einen Termin zur Kontrolle. Das war in unserem Intro der Fall. Wenn euch also die Sprechstundenhilfe am Telefon fragt, haben Sie Schmerzen oder kämen Sie zur Kontrolle? Also haben Sie Schmerzen oder kommen Sie zur Kontrolle? Dann könnt ihr das antworten. Nur zur Kontrolle bitte. Nur zur Kontrolle bitte. Nur einen Kontrolltermin bitte. Nur einen Kontrolltermin bitte. Ich komme nur zur Kontrolle. Ich komme nur zur Kontrolle. Wenn ihr aber anruft, weil ihr Schmerzen habt und relativ dringend einen Termin braucht, dann könntet ihr so sagen: Ich habe schon seit 2 Tagen große Schmerzen. Es ist dringend. Ich habe schon seit 2 Tagen voll die Schmerzen. Es ist echt dringend. Oder es tut schon seit 2 Tagen voll weh. Es ist echt dringend. Mir tut schon seit Tagen der Bauch so weh. Ich würde das gern anschauen lassen. Mir tut schon seit Tagen der Bauch weh. Ich würde das gern anschauen lassen. Ich habe eine Überweisung von meinem Hausarzt. Ich habe eine Überweisung von meinem Hausarzt. Im letzten Beispiel haben wir das Wort Überweisung gesehen. Eine Überweisung bekommt ihr zum Beispiel in der folgenden Situation. Ihr wart wegen eines Problems, wegen einer Krankheit bei eurem Hausarzt oder bei eurer Hausärztin und diese oder dieser schickt euch weiter zu einem Spezialist, zu einer Spezialistin. Zum Beispiel kann das ein Orthopäde oder ein HNO-Arzt sein. Für diese Art von Ärzten bekommt ihr eine Überweisung. Das ist ein Papier, auf dem der Hausarzt oder die Hausärztin die Diagnose oder andere wichtige Informationen notiert, damit der Spezialist oder die Spezialistin Bescheid weiß, warum ihr genau kommt.
Da sagen wir zum Beispiel auch, mein Hausarzt oder meine Hausärztin hat mich an einen Facharzt oder eine Fachärztin überwiesen. Aber Achtung, eine Überweisung ist normalerweise ab dem Ausstellungsdatum nur 1 Monat gültig. Innerhalb dieser Zeit solltet ihr also bei einem Facharzt oder bei einer Fachärztin den Termin ausmachen. Wenn euch jetzt übrigens noch interessiert, wie wir in unserem Dialekt aus Salzburg sagen, wenn wir andere Schmerzen haben, dann schaut euch gern unseren Short dazu an. Abschnitt 3. Auf Terminvorschläge reagieren. Als nächstes bekommen wir einen Terminvorschlag. Ich kann Ihnen am Mittwoch um 10 Uhr oder am Donnerstag um 16.30 Uhr anbieten. Ich kann Ihnen am Mittwoch um 10 Uhr oder am Donnerstag um 16.30 Uhr anbieten. Wir haben gleich morgen Vormittag um 10.30 Uhr noch einen Termin. Wir haben gleich morgen Vormittag um 10.30 Uhr noch einen Termin. Wie schaut es bei Ihnen am Dienstagnachmittag um 17 Uhr aus? Wie wäre es mit Dienstagnachmittag um 17 Uhr? Haben Sie am Dienstagnachmittag um 17 Uhr Zeit? Haben Sie am Dienstagnachmittag um 17 Uhr Zeit? Hier können wir entweder zusagen oder ausdrücken, dass uns dieser Terminvorschlag nicht passt. Zustimmen ist ganz leicht, das machen wir sehr oft mit dem Verb passen. Zum Beispiel: Ja, Donnerstag passt gut. Ja, Donnerstag passt gut. Ja, Mittwochnachmittag passt mir gut. Ja, Mittwochnachmittag passt mir gut. Das passt super, danke. Das passt super, danke. Wenn der Termin für euch nicht möglich ist, dann könnt ihr das auch sagen und nach einem anderen Termin fragen. Zum Beispiel: Donnerstag ist leider nicht möglich. Wäre auch Freitag um 10 Uhr möglich? Donnerstag geht leider nicht. Gange da Freitag um 10? Montag geht leider nicht. Ist auch Dienstag um 16.30 Uhr möglich? Montag geht leider nicht. Ist Dienstag um 16.30 Uhr möglich? Nein, am Mittwoch kann ich leider nicht. Hätten Sie am Donnerstagvormittag noch etwas frei? Na, am Mittwoch kann ich leider nicht. Hätten Sie am Donnerstagvormittag noch was frei? Hat sich ein passender Termin gefunden, dann sagt die Ordinationshilfe oft: Gern, dann trage ich Sie für Donnerstag um 16.30 Uhr ein. Also ich trage Sie für Donnerstag in diesem Fall ein. Eintragen heißt hier, dass einfach der Name und die Information der Patientin, des Patienten in das System der Arztpraxis eingetragen wird. Abschnitt 4. Waren Sie schon einmal bei uns? Dann hören wir auch noch sehr oft die Frage: Waren Sie schon mal bei uns? Also waren Sie schon einmal bei uns? Das fragt die Person, um zu wissen, ob sie unsere Daten schon hat oder ob sie unsere Daten neu aufnehmen muss. Typischerweise werden wir nach unserer Sozialversicherungsnummer gefragt, weil mit dieser Nummer uns die Person sehr schnell im System finden kann. Auch andere Fragen können wir hören. Geben Sie mir bitte Ihre Versicherungsnummer. Geben Sie mir bitte Ihre Versicherungsnummer. Darf ich Sie bitte um Ihre Telefonnummer fragen? Darf ich Sie bitte um Ihre Telefonnummer fragen? Und Ihre E-Mail-Adresse bitte. Und eine E-Mail-Adresse bitte. Könnten Sie mir noch Ihre Telefonnummer geben? Könnten Sie mir noch Ihre Telefonnummer geben? Dann notiere ich mir bitte noch Ihre Telefonnummer. Dann notiere ich mir bitte noch eine Telefonnummer. Und auf diese Fragen könnt ihr sagen: Ja, gern. Meine Versicherungsnummer ist? Ja, gern. Meine Versicherungsnummer ist? Ja, natürlich. Meine Telefonnummer ist? Ja, natürlich. Meine Telefonnummer ist? Ja, das ist die... Ja, das ist die... Übrigens, die Sozialversicherungsnummer oder SV-Nummer findet ihr auf eurer E-Card. Sie besteht aus 4 Zahlen und dann eurem Geburtsdatum in diesem Format. Abschnitt 5. Termin bestätigen und verabschieden. Zu guter Letzt bestätigt die Ordinationshilfe meist noch unseren Termin und erinnert uns noch einmal, dass wir die E-Card nicht vergessen. Gut, dann sind Sie für Donnerstag eingetragen. Bitte Ihre E-Card nicht vergessen. Gut, dann sind Sie für Donnerstag eintragen. Bitte Ihre E-Card nicht vergessen. Dann kommt die Verabschiedung, auf Wiederhören oder kurz Wiederhören. Und habt ihr schon einmal in Österreich einen Arzttermin vereinbart? Wie ist es euch dabei gegangen? Schreibt uns gern unten eure Erfahrungen. Danke fürs Zuschauen, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dahin nicht vergessen, gemeinsam macht Deutsch in Österreich doppelt so viel Spaß.